Ciao mitenand, do isch wieder euer Pieter vo Falera. Ja, den het en Ehepaar so eine französische Studentin aufgenommen, oder? Und die hat ein Zimmer gehabt dort in der Wohnung, oder? Und danach am Nachmittag ist die Vermieterin, die mehr war, in dem Zimmer rein und hat dann nicht angeklopft, hat einfach reingegangen, weil die gemeint, die sei nicht dort, die wollte putzen, oder? Dann liegt die nackt auf dem Bett, oder? Und dann fragt sie sie: „Jesus Gott, Sie sind ja ganz nackt auf dem Bett.“ Dann hat sie gesagt: „Das ist nicht nackt, das ist die Kleid der Liebe.“ „Ah, ja, interessant“, hat sie gedacht. „Ja, das muss ich mir merken“, oder? Dann ist sie raus wieder und dann hat sie gedacht: „Das mache ich jetzt auch mal“, oder? Dann ist sie im Schlafzimmer gegangen, hat sie rausgezogen, oder? Und dann kommt der Mann heim und fragt sie: „Was machst du da so nackt? Was soll das?“ Dann sagt sie: „Das ist nicht nackt, das ist das Kleid der Liebe.“ „Ah, das heißt, rien ne va plus.“